Ich bin, äh, in einem Slum aufgewachsen. Für so eine wie mich wird's ja keinen Bedarf geben. Vielleicht für dein frühere Sicht. Du kannst die Zukunft gestalten. Dürft das nicht, denn. Wir dachten, wir entkämen der Apalysse. Tja, wir lagen falsch. Die Rebellen vor unserer Tür, die Berge voller Abscheulichkeiten. Die Anomalie-Stirne werden jedes Mal stärken. Uns bleibt nicht mehr viel Zeit. Wir sind die Evolution, erwählt von der Anomalie. Nur noch ein letzter verheerender Sturm. Und danach werden wir so viele mehr sein. Nein. Ich muss den Krieg beenden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017. Untertitelung des ZDF, 2020